So, da sind wir wieder. Ich bin gespannt. Jetzt müssten wir ja eigentlich endlich mal zu dem Herrn kommen, der uns hier die ganze Zeit vor der Nase wegläuft. Oh, aber wir können noch mal nach dem Lord Penswick fragen. What do you know of Lord Penswick? Oh, yes. A rather important fellow around here. Mhm. His vast land holdings give many a steady employment. I hear he is renovating an old chapel on his land. Aye, I've heard such reports. He believes this to be a godless land. Something I wholeheartedly disagree with. To which god his chapel will be dedicated to remains a matter of concern. Why do you say that? Oh, my apologies. Don't listen to my oafish conjecture. Let us move on. Also wenn ich das richtig einschätze, in welcher ungefähren Zeitspanne wir uns hier bewegen, dann gibt es tatsächlich nicht mehr als einen Gott, zu dem man diese Kapelle widmen könnte. Ist dieser Lord Penswick vielleicht ein bisschen, wie soll man sagen, hat er andere Götter? Gasp. Okay, ich wäre dann jetzt soweit. Wir können zu Mr. Shoulders Haus gehen. Bin sehr gespannt. I'm ready to go to Mr. Shoulders' house. Excellent. I feel the fresh air will do me well. Follow me. Glaube ich aber auch. Mhm. Einmal zurück. Tschüss, Oma. Good morning, Father. Oh, oder doch noch Good nicht. morning, Mrs. Duplancy. Mrs. Duplancy, this is Thomasina Bateman, a visitor to our parish. We've already had the pleasure of meeting, Father. Excellent. Miss Bateman, don't hesitate to try one of Mrs. Duplancy's wonderful Leider cakes. keine Cola. Yes, I've heard about her famous Bakewell puddings. I'll be here all day, young lady. Ja. But remember, once they're gone, they're gone. Those little whelps have already gobbled up all the gingerbread. You are doing God's work, Mrs. Duplancy. He smiles upon us, Father. Miss Bateman, if you'd like to follow me. Gut. Also Kekse oder Kuchen gibt's, wenn ich wieder Kohle habe. Nein, doof. Let's talk of graves, of worms, and epitaphs. Was? Make dust our paper, and with rainy eyes write sorrow on the bosom of the earth. Was? Let's choose executors and talk of wills. Shakespeare? Quite. Which play? Oh, okay. Keine Ahnung. Was? Also so gut kenne ich das auch nicht. Gottes Willen, keine Ahnung. Oh Gott, ich weiß es nicht. Also ich habe von denen, also von Richard habe ich noch nichts gelesen oder gehört, ehrlich gesagt. Von den anderen beiden, ich bin jetzt nicht so, keine Ahnung. Wir raten einfach mal. Hamlet? Magnificent guess, Miss Bateman, but I'm afraid that passage is from Richard II. Studying the work of the bard is one of my favorite pastimes. Follow me. Ist aber gleich wieder ein bisschen sympathischer geworden, wenn er nicht nur die Bibel liest, sondern auch ein bisschen weltliche Literatur. Das klingt nach dem Mittagszug. Behold, the vast expanse of God's creation. The moors extend as far as the mortal eye can see. Beautiful, is it not? Schon, doch. Ich hätte tatsächlich mega Lust, irgendwie mal nach England oder Schottland zu fahren und Moorlandschaften anzugucken. Jetzt nicht ewig lange oder so, aber einfach mal da gewesen sein, das mal so ein bisschen auf sich wirken lassen. Ich glaube, das ist ziemlich cool irgendwie. Es kann, ne, wie es hier steht, es kann auch irgendwie sehr leer und wie soll ich sagen, deprimierend wahrscheinlich wirken, wenn man jetzt im Winter oder so hingeht. Aber ich hat bestimmt doch was Hübsches. Indeed. The moors are beautiful. The beauty of God's creation is that it takes so many forms. How can one take in such a view and not have faith? Some look at these moors and think this a godless land. But I tell you, he is found in all domains. The Lord's work is all about us. Tell me, Miss Bateman, do you believe in God?
Tja, sagen wir die Wahrheit? Sagen wir nicht die Wahrheit? Father Roach seems prepared to hear it. Wir sind ja offensichtlich eher so eine Frau der Wissenschaft, der Logik und so weiter. Wahrscheinlich sind wir nicht besonders gläubig. Ich hoffe nur, sie sagt das in einem trotzdem halbwegs respektvollen Ton und nicht irgendwas, ne? Mal gucken. Aber ich denke, es ist in Ordnung, die Wahrheit zu sagen. Also es ist sogar besser, die Wahrheit zu sagen. I was brought up Anglican. The church was an important part of my early life, Father Roach. But what happened to my father eventually made me question things. Okay. If you don't mind me asking, my child, what happened to your father? He had an accident when I was very young. Come along now, Thomasina. Let's get out of the rain. Oh mein Gott, wir spielen eine Rückblende? Was? What? Da wäre ich jetzt nicht drauf gekommen. Okay. Remember what I told you, all right? Be a good girl. People are unwell here. They don't want to hear you running about making noise. Understood? Yes, Mother. Good. Ja. And don't annoy the nurses. I promise I won't. Good. Now, let's see your father. Okay, der Vater war schon krank, als wir... Nee, sie meinte Unfall, ne? Oh Gott, wie furchtbar. Oh, die Mutter weint. Und der Vater liegt schon im Bett. Sie meinte halt anfänglich irgendwie, der wäre ans Bett gebunden durch Krankheit. Und jetzt erzählt sie, er hatte aber ganz früher einen Unfall. Papa? Daddy, wake up! Oh. Mummy? Mummy? Good evening, Mr. Bateman. Hello, little one. You must be Hallo. Thomasina? Ja, schon. Yes. My name is Nurse Blaketon. I just need to talk to your mummy for a little bit. I'm sorry to disturb you, Mrs. Bateman. Mrs. Bateman? Will he ever talk again, Nurse Blaketon? Oh. The doctor is uncertain, Mrs. no. Bateman. There is the possibility that Mr. Bateman won't regain any movement at all. Oh no. But we will do our utmost to look after Mr. Bateman here at Ticehurst, ma'am. He will have a nurse by his side at all times, I can assure you. Ach, wie krass. Wird sich vielleicht nie wieder bewegen können, vielleicht nie wieder sprechen können. Krass. What sort of God would allow this fate to befall such a kind and honest man? I'm sorry to hear this. God moves in mysterious ways, but he loves us all. Come along now. Allerdings. Das ist ja so eine berühmte Frage, ne? Wenn Gott so ist, wie er ist, warum gibt es dann so viel Leid auf der Welt? Hello? She Was? scampered off in a hurry. Who was that? Some primitive folk make their home out on the moors. I suggest you keep your wits about you when you are exploring, and don't stray too far from Bewlay. I see. Oh, okay. How much farther to Mr. Shoulder's house? Still quite a walk, I'm afraid, but we'll get to him soon enough. Now then, take a look at this. Ooh. Legend has it that this cairn has stood here for over 1,000 years. How remarkable. The Devil's Toe. I beg your pardon? That's what it's called. The Devil's Toe. Oh, I see. Come now, onward. Okay, die Dame war offensichtlich von Leuten, die hier irgendwo weit am Moor wohnen und ein bisschen... We walked and walked Interesting. across that vast, featureless landscape. Das ist noch das, was ich selbst übersetzen darf? Ich glaube schon, ich darf hier weiterklicken. Wir liefen und liefen über diese weite, einförmige, gleichmäßige Landschaft. All the while, Father Roach was whistling away merrily. Während dieser ganzen Zeit hat Pater Roach fröhlich vor sich hingepfiffen. Just as I had begun to wonder if we were hopelessly lost, a building emerged from the mist.
Gerade als ich mich gefragt habe, ob wir vielleicht uns hoffnungslos verlaufen hatten, tauchte plötzlich aus dem Nebel ein Gebäude auf. Mr. Shoulder's cottage. Das kleine Häuschen von Mr. Shoulder. Hühnchen! Here we are, Miss Bateman. Unless my memory fails me completely, this is Mr. Leonard Shoulder's house. Thank you for your help, Father Roach. Now. No need to thank me after your providential assistance today. However, I have something to ask you. Yes? Please don't tell Mrs. Duplancy about my little scene in the woods. Ja. She will only fret. The poor dear woman has enough on her mind as it is. I shan't mention it. Thank you. Die denkt wahrscheinlich, er ist vom Teufel You better besessen, see if wenn sie Mr. das Shoulder hört. is in. So, Hühnchen. Man merkt, ich habe meine Prioritäten geklärt. Süße kleine Hühner. Gut, ich hoffe, der bleibt ja so lange hier, bis ich wieder zurück möchte, denn ich würde den Weg wahrscheinlich nicht finden. Erstmal Hühnchen. A sweet little hen, plump and well groomed. Ein kleines, pumsiges Hühnchen. Here, chuk chuk chuk. Don't encourage them. Warum denn nicht? A fearsome looking beast. A sweet little hen, plump and well groomed. Okay, seine Hühner sind in einem guten Zustand. Das klingt vielversprechend. Lass mal durchs Fenster gucken. No sign of life? None. The window is nice and clean. The dwelling is by no means abandoned. Mal klopfen. Mr. Shoulder? Is Thomasina Bateman here? I'm here in Bewlay as discussed. Maybe try again. His hearing probably isn't the best at his age. Ehrlich gesagt, von dem, was die Leute bisher so über ihn erzählt haben, habe ich jetzt nicht damit gerechnet, dass er schon sehr alt ist. Ein gravierter Stein. A carved stone has been affixed to the door. I think it depicts a crescent moon. Ein aufgehender Father, Mond. what do you make of this? A peculiar adornment. I've not seen any like this in Bewlay, though it does remind me of a passage by the bard himself. It is the very error of the moon. She comes nearer earth than she was wont, and makes men mad. Shakespeare schon wieder. Oh Gott. Nochmal, so gut kenne ich die Werke nicht. Keine Ahnung. Ich rate einfach mal. Vielleicht Romeo und Julia. Romeo and Juliet. A fine tragedy. But that particular passage is from the great Othello. I'm afraid your knowledge of the bard is somewhat lacking. It's been a while since I've read his work, Father. Never mind. Wir haben genau ein Werk von Shakespeare in der Schule gelesen. Oberstufe Englisch. Und das war Julius Caesar. Und davon weiß ich auch gar nichts mehr. Okay, können wir das A mitnehmen? carved stone has been affixed to the door. Wahrscheinlich nicht. I think it depicts a crescent. Mitnehmen? It's bolted onto the door itself. I can't remove it. Dann nicht. Okay, nochmal klopfen. Ein bisschen lauter vielleicht diesmal. Mr. Shoulder, are you home? Nope. It appears Mr. Shoulder is not at home. Curses. Perhaps sie you uns could try the anguckt. handle. It's locked. Ja, okay, dann ist er wohl tatsächlich ausgegangen, weil warum sollte man die Tür abschließen, wenn man hier in der Nähe ist? He looks much too unruly to be picked up. Okay, den wollen wir nicht hochnehmen. Die kleine pumsige Henne vielleicht. Ja, ist das süß. Care to hold one, Father Roach? Put that thing down, would you? You're no fun. Hühnchen. Okay, irgendwie mag er keine Hühner. Ich schon. Das ist voll süß. Wir können die Hühner einfach hochheben. Und halten sie einen Moment und dann lassen wir sie wieder los. Voll gut. Ich weiß nicht warum, aber es ist voll gut. Mr. Shoulder has stacked blocks of wood neatly beneath this small lean-to. Very neat and tidy. Okay, die Fenster sind sauber, die Hühner sehen gepflegt aus. Das Holz ist ordentlich gestapelt, also hat wohl jemand offensichtliche Zeit, sich um alles zu kümmern. I've no desire to lug a block of wood about the countryside. Verstehe ich nicht. Okay, Hose
Ein Handschuh. Ah, That glove looks familiar. sieh mal einer an. I wonder if it matches the glove I found behind the plough and furrow. Das wollen wir doch mal gleich sehen. This The glove gloves with are a the glove. pair. Does this mean Mr. Shoulder was in the alley last night? Das Why didn't he come inside to see me? oder jemand hat seinen Handschuh geklaut. Ein Perhaps he's einzelner. gone for a stroll. Possibly. I'd suggest you call back later, my child. I myself must make my way back home. I have some matters to attend to at the church. Shall I accompany you back to Bewlay? Ich weiß nicht, ob wir es alleine schaffen, aber ich bin bereit zu gehen. Nein, gehen Sie schon vor. Dankeschön. I'd like to look around further. Ich möchte mich wirklich noch mehr umgucken. Ich hoffe, wir finden den Weg zurück alleine, aber ja, theoretisch kann das eigentlich nicht zu schwierig sein. No, you go ahead, Father. Thank you. As you wish. Farewell, Miss Bateman. I hope Mr. Shoulder finds his way to you. Thank you for your help, Father Roach. My pleasure. Parting is such sweet sorrow. Mist. Ich wusste, dass wir schon wieder raten müssen. Much Ado About Nothing? Oder das wäre jetzt Romeo und Julia. Sich zu trennen ist so ein süßer Schmerz. Könnte eigentlich gut sein. Romeo and Juliet. Correct. Ah, That I shall say good night, till it be morrow. Lord be with you. na, wenigstens Well, einmal haben Mr. wir's Shoulder, geraten. you've brought me to Bewlay, and now you're nowhere to be found. Ja, echt mal. Was für ein Arsch. Okay, die Handschuhe passen zusammen. Können wir den anderen jetzt mitnehmen? Mr. Shoulder must have dropped the matching glove last night. Vermutlich. What was he doing in the alley? Rather rude of him not to come inside and see me. Yes, irgendwie schon. Die Hose. A pair of thick woolen trousers. The trousers feel damp. Freshly hung or still wet from last night's rain? Gute Frage. Und das andere hier? Slightly damp. Hm. A woolen undergarment. Okay, also seine Unterbüchs und die normalen Hosen und der eine Handschuh. Und den anderen haben wir. Können wir damit noch irgendwie... The glove perfectly matches the one I found. Okay. Aber zusammenbringen will sie nicht. Ich dachte, wir könnten hier noch... Oh, schade. Ich dachte, wir könnten hier noch weiter. Kurz gucken. So, Garment, Wood, Hand, Rooster. Okay, ich glaube, wir haben alles. Hühnchen. I've come a long way to meet you, Mr. Shoulder. Please open the door. Hätte ja sein können, dass er einfach nur mit dem Vater nicht sprechen will. Aber gut. Dann werden wir wohl mal wieder den Rückweg antreten. As I trudged back to Bewlay across those cold moors, I made a new resolution. Als ich zurück nach Bewlay getrottet bin durch diese kalten Moorlandschaften, habe ich einen neuen Vorsatz geschlossen. I would find Hobbs Barrow myself, with or without Mr. Shoulder. Ich würde Hobbs Barrow selbst finden, mit oder ohne Mr. Shoulder. Das finde ich ziemlich gut. Das ist doch mal ein Vorsatz. The train! That must be Kenneth. Ah, das war I should jetzt go der and Zug. meet him at the station. Das können wir tun. Das war jetzt diesmal der Zug. Ich dachte beim ersten Mal, dass der Hintergrundton, also die Melodie, der Zug war. Okay. Margaret's Lookout. Oh, I wonder who Margaret is, or was. das frage ich mich jetzt auch. Aber es ist eine schöne Sache, hier so eine gewidmete Bank hinzustellen. A fine spot to take a rest. Ja. Willst du ihn setzen? Sehr schön. Okay, kurz ausgeruht. Ist ja auch ein anstrengender Rückweg. Plakette entfernen Margaret's... wollen wir eigentlich nicht. I wonder who Margaret is, or was. So, ist hier sonst noch irgendwas? Nö. Ach, da sind wir wieder. Hallöchen, Krähe. Ich sehe dich und du siehst mich offensichtlich auch. So, hier ist ein frisch ausgehobenes oder gerade zugeschüttetes Grab. This appears to be a recently dug, unmarked grave. This appears to be a Okay, nicht sehr cool. William Paxton, modest and gentle of heart. Here lies Elizabeth Farnaby.
Samuel Bryden. Death is only a shadow across the path to heaven. Oh, das klingt schön. Here lies Margaret Tillet, beloved mother, wife and sister. Arthur Tillet, den haben wir doch getroffen. Das ist unser Trunkenbold. Es könnte jetzt entweder seine Schwester, Mutter oder Frau sein. Joseph Davis. Der arme Kerl. Forever in Light, Anne Kemp. Oh, und Camp. Das ist Stanley, das ist unser Innkeeper. No. Warum haben die alle schon jemanden verloren? Das ist ja voll traurig. John Purchase, dearly beloved husband of Florence. Na gut. Okay, Omi, ich komme wieder, wenn ich Geld habe, ja? Ich hole jetzt meinen Kumpel ab und dann kaufe ich ein Küchlein. Versprochen. So, hier müssen wir nachher auch noch mal gucken und klopfen und überhaupt. Aber erst holen wir Kenneth ab. Kann ich eigentlich auch doppelklicken, aber manchmal vergesse ich, wo der Spot ist. Ach, er ist das. Ah. Where is Kenneth? Gute Frage. He was supposed to wait for me at the station. Das ist doch Mr. Tillet, ne? Ja, hier. Guck mal, ist er doch. Well, that's one mystery solved. It's Arthur Tillet. What's he doing in there? Wo waren Sie denn gestern Abend? Mr. Tillet, where did you go last night? Have we met? Last night at the Plough and Furrow. Oh, Miss Bateman. Ja. I were blind drunk last night and woke up with a stinking headache. You still smell like a brewery. Sorry. You went to use the lavatory and never came back, Mr. Tillet. I searched everywhere for you. I think I remember you bought me a drink. Then it's all a blur. Oh Gott. I woke up on my bed this morning with my wife sour at me for waking her at some ungodly hour. Seine Frau? Wir haben gerade einen Grabstein von irgendeiner Mrs. Tillet gesehen. Es könnte natürlich jetzt auch seine Mutter oder seine Schwester sein, aber... Okay, ich bin ein bisschen misstrauisch. Wir fragen uns mal wieder durch. Ihr kennt das, ja? I'm looking for Hobbs Barrow. Hobbs Barrow. It's why Leonard Shoulder invited me to Bewlay. He thought I might like to excavate it. Oh, I heard about a Hobbs Barrow somewhere out there. There's some old stories around it. What stories? I can't remember. Ja. Mr. Tillet, Natürlich please, nicht. this is important. Dieser I'm awfully Typ. sorry, Miss Bateman. I'll try to remember. If he invited you here, then I'm sure Mr. Shoulder will tell you all about it. That's if I ever get to meet Ich him. wollte gerade sagen, wenn wir I'm ihn dann sure you endlich will. mal finden. Oh, der Typ hat ein Gedächtnis wie ein Sieb. Schon alles versoffen wahrscheinlich. So, Lord Penswick. What can you tell me about Lord Panswick? Oh, you've heard of his lordship, then? Yes, do you know him? Aye, he comes into the village from time to time, gives sweets to the children, hires young men to work his land. He's well liked around here. I sense some hesitation, Mr. Tillet. Ja. Well, we kind of have an unspoken agreement with his lordship. He looks after us, provided we leave him alone. I don't follow. He likes his privacy. Some people do. No one is allowed to visit him. Do you mean to say that he's a bit eccentric? No. I've heard people got fired at when approaching his manor uninvited. Oh, okay. Good grief. But is this true? Well, I won't be the one to find out. Okay, also nicht nur, dass er keine Gäste mag, der feuert auch jeden, der sofort, ne, also jeder wird sofort gefeuert, wenn er da in die Nähe kommt. Das ist schon ein bisschen extrem. Was ist denn letzte Nacht passiert? Wahrscheinlich kann er sich an nichts erinnern. About last night. So, sind Sie sich... Ich wüsste beides gerne. Ich hoffe, wir können beides fragen. What were you going to tell me about Leonard Shoulder? Who? Ach, come Leonard on. Shoulder. You Ja. told me you knew him. And promised to tell me more if I bought you a drink. Which I did. So what were you going to tell me? I don't really know the old bugger. But you said you did. Oh, aye. No, I know naught about him. No, naught about Leonard Shoulder. Knarf.
Alter, der Typ ist anstrengend. Wenn Sie das sagen, vielleicht sagt er die Wahrheit. Ich glaube Ihnen nicht. Er versteckt irgendwas. You're hiding something, Mr. Tillet. Ja. I don't believe you. Nee. I say a lot of things when I've got the drink in me. Ja. I probably just wanted you to buy me an ale. A likely story. Look, what would I gain from lying to you? I just wanted another drink. Even if that's the case, it doesn't explain your disappearance. I don't remember out. Das Ding ist, wenn wir sagen, wir glauben ihm nicht, dann implizieren wir nicht, dass er gestern gelogen hat, dass er irgendwas weiß, sondern dass er jetzt lügt, dass er nichts weiß. Das hat er natürlich nicht verstanden oder wollte es nicht so ganz verstehen. Ja. Können wir nochmal nach dem About last... Fragen? Ja, hier, sehr gut. Wo sind Sie denn hingegangen? You really don't remember where you went last night? As I say, it's all a blur. I remember needing a piss. Then nothing. Well, you must have missed me when I came out. I did not. I even went to the gents' toilets to find you. Oh, aye. A sight for sore eyes. It was. I checked everywhere, and you were nowhere to be found. The back door leading to the alleyway was blocked from the outside. Oh, aye. Yes. You must have exited through that door, Mr. Tillet. But you just said it were blocked. There must be an explanation. My mind has drawn a blank. Wie Sie da so stehen und sich Why was the angucken. door blocked? Did you block it? I told you I don't remember. I've nought to say 'cause I remember nought. Ja, also wie gesagt, 2 Möglichkeiten. Entweder er ist selbst rausgegangen und hat die Tür blockiert oder es... Wobei mehr als 2 Möglichkeiten. A, er ist selbst rausgegangen, hat die Tür selbst blockiert, weil er weg wollte von uns. B, er ist selbst rausgegangen und die Tür wurde von jemand anderem blockiert, weil er rausgelockt wurde. Oder C, beispielsweise, er wurde irgendwie K.O. geschlagen und rausgebracht. Oder ist eingeschlafen und wurde rausgebracht. Und irgendjemand anderes wollte nicht, dass wir so schnell folgen können und hat deswegen die Tür verbarrikadiert. Das wären so meine Ratschläge. Also meine Theorien. Okay, Lennart, kannst du da noch mal ein bisschen Klartext reden? I found Mr. Shoulder's house, but he wasn't home. Don't worry. You'll find him. Ja, nur irgendwie will mir niemand so wirklich dabei helfen. Außer der Vater, der hat geholfen. How's your headache faring? It feels like a steam engine is driving full pelt in a circle around me skull. Be sure to drink plenty of water, Mr. Tillet. Aye. I'll survive. Ja, ich denke auch, das wird er wohl gerade noch schaffen. Scheint ja auch gut in Übung zu sein, was das angeht. So, you work here? Aye. Bewlay Station Master at your service. Would you like to buy a ticket? Not just yet, thank you. I understand that some of the locals are not too happy about this new station. Aye. I'd go as far as saying the whole village. How long has the station been open for? About 3 months. We're on the Midland Railway line. This employment's been a saviour for me. If I weren't stood here, I'd be drinking my life away at the pub right now. It's worth the occasional withering look from Cyril and the rest of them. Ich wollte gerade fragen, von welchem Geld würde er sich denn sonst die Kante geben wollen, wenn er diesen Job nicht hätte? What does a station master do? A bit of this and a bit of that. I don't wish to bore you with such things. As you wish. My responsibilities here keep me on the straight and narrow, I'll tell you that much. A sense of duty can do wonders for a lost soul. Ja, Indeed. ich aber auch. This must be a rather lonesome post to occupy. Trains pass through here more regularly than you might think, lass. Okay, dann reden wir doch mal über den letzten Zug. Wo ist mein Kumpel? I'm looking for my assistant, Kenneth. Oh, aye. His train has arrived. Not a single soul disembarked the last train, Miss Bateman. Oh, Impossible. Das heißt auch, dass wir jetzt kein Geld haben und dass wir den Typen auch noch suchen müssen. Das ist ein weiterer auf unserer Liste. Was that not the midday train from London by way of Derby? Aye, it were. Mr. Price were here, unloaded a few crates. But no Kenneth. Not a soul. Hold on. One of them crates had your name on it, Miss Bateman. Oh. A great big one it were, with... A red ribbon. Aye. What is Kenneth playing at, sending my equipment but not himself? Curses. Na gut, immerhin haben wir ein bisschen was bekommen. Vielleicht hat er ja eine gute Erklärung. Vielleicht ist Mutti krank oder sowas. Where is my crate now? Mr. Price took away all the crates on his cart. Who? Mr. Price, he's the postmaster.
Ah, okay. Where can I find Mr. Price? He lives above the storeroom, just north of the plough and furrow. You'll see it. There's a Royal Mail plaque on the wall. Thank you. Das ist der Laden, in den wir nicht reingekommen. Nee, ist es nicht. Moment. Der Laden, in den wir rein wollten, war noch ein anderer, ne? Where can I find Mr. Price? He lives, you'll see. Thank you. Entschuldigung. Farewell for now. Ta-ra. Tara. Ich finde das gut, dass die sich alle mal mit Tara verabschieden. Hat was. Okay. Mietz. Ah, so süß. Ja, von Namen sieht die Katze sehr creepy aus, aber es ist trotzdem eine Katze und deswegen ist sie süß. So, hallo Cyril, du wohnst ja also. Good day to you, Cyril. How do, lass? Das klingt doch schon ein bisschen freundlicher, oder? What are you up to, Cyril? Keeping an eye on that bleeding railway station. That's what. Thankfully, no one got off the last train. Really hate that station, don't you? Oh, I curse Midland Railway for bringing their damn line through Bewlay. This is our town, our land. 'Tis no place for outsiders. So you keep saying. Anyway, no more trains today. Almost time to celebrate with an ale, I think. I could do with one myself. You paying? No. So stelle ich mir das ein bisschen vor, wenn irgendwo, ne? Keine Ahnung, wenn man irgendwie so alt ist, dass man nichts Besseres zu tun hat, als irgendwie den ganzen Tag zu gucken, wann der nächste Zug kommt und ob da auch ja keiner aussteigt. Ah, okay. Was ist denn mit Leonard? Willst du nicht mal ein bisschen was I erzählen? found Mr. Shoulder's house today, but he wasn't home. Why the bleeding hell should I care, lass? Ja, dann halt nicht. I'm looking for Hobbs Barrow. Do you know where it is? Mind your own business, lass. You really are quite helpful, aren't you? Bah. Goodbye. Ta-ra, lass. Okay, erst dachte ich, er klingt ein bisschen freundlicher und dann... Er ist einfach der grumpy old man des Dorfes. Können wir da nochmal klopfen? I don't think anyone is home. Okay. Ist das jetzt das Haus von Cyril? Sehe ich das richtig? Why are you knocking on my bleeding door? I'm right here, you tough bugger. Oh, apologies. Warum klopfst du an einer bescheuerten Tür? Ich bin doch genau hier, du Idiotin. Ja, hat er nicht ganz unrecht. Warte mal, hier kommen wir dahin. Wo kommen wir denn hier oben hin? Oh. Okay. Ein Bach. Wir haben vorhin ja diese andere junge Dame getroffen. Oh, ich sehe aber gerade, es ist wieder Zeit für ein Päuschen. Aha. Okay, also bevor wir hier weiterreden mit noch so einer, ich sag mal, Außenseiterin, machen wir ein kleines Päuschen. Bis gleich.